was soll das? Gero, wir lieben uns doch. Es hat keinen Sinn, sich zu verstecken. Und wir wollen es ja auch nicht leugnen, oder? Jedenfalls fände ich es ganz toll, wenn du das Kind genauso lieb haben würdest wie... Ach, du kannst dir dieses rühselige Muttergeschwätz gern noch länger anhören. Sag mal, Sophie. Aber ich hab die Schnauze voll. Ein Vertrag? Ja, zwischen dir und mir. Ja, und was steht da drin? Dass du mir bis auf Widerruf für jedes Engagement, das ich dir vermittle, 15% deiner Gage rüberschiebst. Henning, ich will ein Kind von dir. Du willst ein Kind von mir? Mhm. Ein kleines, süßes Baby. Also du bist anscheinend nicht gerade begeistert. Doch, ich bin völlig... ich find's toll, eigentlich. Aber es kommt ein bisschen überraschend. Aber es spricht doch eigentlich nichts dagegen, oder? Nein, ich find's super. So, kleine Sophie. Und einen kleinen Henning? Ja, ein Mädchen wäre mir da schon lieber. Na also. Ja, wie, na also? Worauf warten wir dann noch? Also das muss doch nun wirklich nicht jetzt sein. Wieso nicht? Wir wollen doch zusammenbleiben, oder nicht? Ja, ja, natürlich. Siehst du. Und ich glaube, du wirst ein toller Vater sein. Sag mal, könnte es sein... Könnte es sein, dass dein Kinderwunsch irgendwas mit Tanja zu tun hat? Mit Tanja, also... Wieso? Naja, sie bekommt ein Kind von mir. Das ist so ein Quatsch. Nach allem, was hier heute passiert ist? Komm, hör auf. Wenn du kein Kind von mir haben willst, dann sag es lieber gleich. Ich wusste gar nicht, dass du sowas kannst. Tja, ich auch nicht. Aber offensichtlich reicht's. Hoffe ich jedenfalls. Ja, also wenn ich mich hier so umschaue, ich glaube, da kommen noch einige andere Jobs auf dich zu. Da musst du aber erst mal eine Managerin fragen. Na, lass Susanne da aus dem Spiel. Das ist dein Beitrag zu unserer WG. Ich habe ja nicht umsonst einen Mann hier aufgenommen. Ist das der einzige Grund, warum ich hier einziehen durfte? Nein, es gibt noch einen zweiten. Ach ja? Welcher denn? Ich stehe auf starke Männer. Ja, da musst du aber aufpassen. Die Konkurrenz schläft nicht. Welche Konkurrenz? Ja, Gero zum Beispiel. Gero? Was ist mit Gero? Gero wollte mir an die Wäsche. Bitte? Ach was. Er hat Januar als seinen neuen Lover ausgegeben. Aha. Und wieso? Er wollte diesen José endlich loswerden und da ist nichts Dümmeres eingefallen. Jetzt stehen die Männer wohl bei der Schlange, was? Was tut man nicht alles für einen guten Freund? Sag mal, Julia, als du damals mit Gero verlobt warst, hast du da echt nichts gemerkt? Wovon? Naja, dass er schwul ist. Ach, ich glaube, Gero hat das damals selber noch nicht so genau gewusst. Außerdem... Außerdem was? Ich war damals in jemand anderen verliebt. Ich habe das alles nicht so mitgekriegt. Ja, aber trotzdem, irgendwas musst du doch gemerkt haben. Also ich meine, spätestens in der Kiste, oder? Doch. Ich weiß nicht, ich kann mich nicht erinnern, ist schon so lange her. Naja, also die große Nummer kann es ja nicht gewesen sein. Er war schwul, du hast ständig an einen anderen gedacht. Naja, außerdem hat es auch mit meiner Krankheit damals angefangen. Ja, ich verstehe. Die Krankheit. Oh Gott. Komm, aber sei leise. Du meinst, Christoph hat wirklich nichts dagegen, wenn ich hier übernachte? Warum sollte er? Es gibt doch genug Zimmer hier. Seit meine Mutter mit ihm zusammen ist, wohne ich praktisch hier. Und so eine geile Hütte könnte ich mich echt auch gewöhnen. Ich kann reiten, wann immer ich Bock habe. Cecilia räumt den Dreck auf, den ich mache. Und Christoph lässt mich tun und lassen, was ich will. Hast du die beiden deswegen miteinander verkuppelt? Ich tue eben alles für das Glück meiner Mutter. Und was tust du für das Glück deiner Freunde? Was meinst du damit? Naja, wenn der Graf im Moment so gut drauf ist, wie wär's dann mal wieder mit einer kleinen Fete? Wenn's weiter nichts ist. Meinst du echt?
Nach der letzten Party gab's doch ziemlich einen Zoff. Ach, ist doch schon alles längst vergessen. Eine Party ist absolut kein Problem. Und wen von den Jungs sollen wir einladen? Von den Milchbubis? Keinen. Auch eine Party ohne Jungs, das ist doch langweilig. Jackie, ich habe keinen Bock mehr auf den Kindergarten. Wenn ich eine Party mache, will ich richtige Männer dabei haben. Hab nichts dagegen. Nur leider kenne ich im Moment keine richtigen Männer. Aber ich. Echt? Wen denn? Na, Henning zum Beispiel. Der wäre nicht übel. Hey, bist du immer noch in den verknallt? Tu doch nicht so, du warst doch selbst mal hinter ihm her. Erinnere mich bloß nicht daran. Ja, du bist eben nicht sein Typ. Aber du oder was? So wie der mich immer anguckt, muss er einfach auf mich stehen. Das habe ich auch gedacht. Und dann ging die ganze Sache voll daneben. Oh, tut das gut. Das könnte ich jeden Abend haben. Kannst du jeden Abend haben. Unter einer Bedingung. Und die wäre? Du reparierst noch ein paar Sachen im Badezimmer. Komm mal her. Wenn das die Belohnung ist, dann bringe ich demnächst die ganze Wohnung auf Vordermann. Findest du es nicht ein bisschen ungemütlich hier? Hast du einen besseren Vorschlag? Ich hab dir doch gesagt, ich stehe auf starke Männer. Ja und? Eine meiner leichtesten Übungen. So eine halbe Person wie dich schaffe ich doch wie nix. Warum ziehst du mir so komplizierte Sachen an? Also, langsam müsstest du es doch echt wissen. Ist doch nicht das erste Mal, dass du das machst. Aber zu laut. Keine Ahnung, vielleicht. Ach, und wenn schon. Julia versteht das bestimmt. Trotzdem, ich fühle mich irgendwie unangenehm dabei. Jetzt stell dich doch nicht so an. Dann müssen wir halt ein bisschen leiser sein. Nee, tut mir leid, ich kann nicht. Das geht so nicht. Das wollen wir ja sehen. Ach komm, lass, ja? Bitte. Es tut mir wirklich leid, aber ich kann mich so einfach nicht konzentrieren. Du wolltest, dass ich offen zu dir bin. Jetzt habe ich dir offen gesagt, was ich denke. Das war nicht offen, das war total bescheuert. Was war denn daran bescheuert? Ich habe dich nur gefragt, ob das Ganze was mit Tanja zu tun hat. Siehst du, jetzt fängst du ja schon wieder an. Tut mir leid, Sophie, ich kann es mir nicht anders erklären. Wir sind jetzt seit Monaten zusammen. Von einem Kind war nie die Rede. Und jetzt bekommt Tanja ein Kind von mir und jetzt fällt dir plötzlich ein, dass du auch eins von mir willst. Weißt du, was ich glaube? Nein. Ich glaube, du wirfst mir das nur an den Kopf, um abzulenken. Wovon? Wer weiß, vielleicht hast du ja Angst. Ich soll Angst haben? Wovor? Wenn ich ein Kind von dir bekomme, dann wirst du mich ja überhaupt nicht mehr los. Davor hast du Angst. Was soll das denn jetzt? Du weißt genau, dass ich es mir durchaus vorstellen kann, mit dir ein Kind zu haben. Wie kommst du auf so einen Schwachsinn? Ich habe nur gesagt, was ich denke. Du wolltest doch auch, dass ich immer offen zu dir bin. Oh, hast du mich erschreckt. Es tut mir leid. Entschuldige. Kannst du auch nicht schlafen? Doch, ich wollte nur was zu trinken holen. Da. Danke. Und wieso kannst du nicht schlafen? Ich hoffe, wir waren eben nicht zu laut. Oh, ich habe nichts gehört. Ich habe morgen zum ersten Mal einen Fototermin in der Staatskanzlei. Wahrscheinlich bin ich einfach nur ein bisschen aufgeregt. Der Ministerpräsident wagt sich vor deinem Objektiv. Vielleicht kann ich deswegen nicht schlafen. Ach was, du schaffst es schon. Du hast leicht reden.
Ich weiß noch nicht mal, was ich anziehen soll. Du hast doch sonst keine Probleme damit. Sonst habe ich auch keinen Termin beim Ministerpräsidenten. Wie wärst du mit der roten Bluse, die du vor kurzem angehabt hast? Steht dir richtig gut. Findest du? Hat mich umgehauen. Ja, dann muss ich nur noch Ja. den passenden Schmuck aussuchen. Schmuck. Kette oder Halstuch oder so. Hast du doch gar nicht nötig. Das lenkt doch nur ab. Nicht? Vielleicht solltest du auch so gehen, wie du jetzt bist. Ja, und der Ministerpräsident freut sich. Also, wenn ich morgen einigermaßen aussehen will, dann muss ich jetzt wirklich schlafen. Schlaf gut. Gute Nacht. Am liebsten hätte ich jetzt 2 wunderschöne, ofenfrische Croissants. Morgen, Gero. Und, hast du inzwischen was rausgekriegt? Was rausgekriegt? Ob das klappt mit meinem sozialen Jahr im Krankenhaus? Nun lass ihn doch erst mal was essen. Ja, ich habe mich erkundigt. Und? Das sieht nicht so einfach aus, wie ich dachte. Es ist gar nicht so leicht, an so eine Stelle ranzukommen. Verstehe ich nicht. Wo es doch so viele Menschen gibt, die dringend Hilfe brauchen. Wenn du unbedingt jemandem helfen willst, die 2 dort brauchen ihren Kaffee. Heute noch, wenn es geht. Habt ihr euch schon wieder gestritten? Nein, aber sie nervt einfach. Und Fiona erwartet von mir, dass ich ihr Kindermädchen spiele. Naja, wo soll sie denn sonst hin? Sie hat doch niemand außer euch. Ja, eben. Deswegen hängt sich unser Diplomatentöchterchen ja auch wie eine Klette an mich. Ach komm, Ich habe dafür keine Nerven im Moment. schon wieder Stress mit Henning? Ich glaube, es wird Zeit, dass Gina mal ein paar andere Leute kennenlernt. Das wäre echt nicht schlecht. Aber dann darf sie nicht den Mund aufmachen, sonst steht sie nach 5 Minuten wieder alleine da. Ich werde schon was Passendes für sie finden. So, und jetzt erzählst du mir, was mit Henning und dir los ist. Lieber nicht, iss erst mal, sonst vergeht dir gleich noch der Appetit. Sag mal, musst du denn nicht ins Büro? Bitte? Ich habe dich gefragt, ob du nicht ins Büro musst. Ja, sicher muss ich ins Büro. Na, dann verschwende auch mal ein paar Gedanken an deine Arbeit und nicht nur an deinen Nachwuchs. Du hast recht. Ich denke zurzeit sehr oft an das Baby. Und ich freue mich auch drauf. Dann musst du ja nur noch die Mutter heiraten. Und dem Familienglück steht nichts mehr im Wege. Ich hätte das Kind auch lieber von Sophie und nicht von Tanja. Ach, Sophie, Tanja, wo ist denn da der Unterschied? Sophie liebt mich zum Beispiel. Und zu deiner Information, wir überlegen tatsächlich, ob wir ein Kind haben sollten. Dann kannst du ja gleich noch einen Kindergarten auf dem Abertex-Gelände aufmachen. Es finden sich bestimmt auch noch andere, die von dir ein Kind haben wollen. Wie kommst du denn überhaupt auf diese Schnapsidee? Eigentlich war es gar nicht meine Idee. Ja, das hätte ich mir gleich denken können. Deine kleine Sozialkellnerin hat plötzlich Angst bekommen, dass du sie verlässt. Also dachte ich, Ja. Bist du jetzt fertig? Also, oh. Es wäre das Dümmste, was ihr tun könntet. Tut mir leid, ich muss noch was für Christoph erledigen. Schon wieder? Ja, er hat sehr wenig Zeit, seit er Was? mit Barbara zusammen ist. Schönen Tag noch. Christoph, ich bin doch jetzt in Zukunft öfter hier. Ja, sieht ganz so aus. Ja, und deshalb würde ich ganz gern wieder mal ein paar Freunde einladen. Die sollen ja auch sehen, wie gut ich es hier habe. Ja, aber deine Freunde kennen das doch alles hier. Ach, naja, meinetwegen. Ich glaube, Kathi dachte eher an eine kleine Feier. Ich glaube, da fragt ihr wohl lieber Frau von Sterneck. Also an der letzten Party ist offensichtlich nicht alles so gelaufen, wie man sich das als Mutter vorstellt. Aber ich könnte mir vorstellen, dass Kathi eines Tages doch vernünftig wird. Heißt das? Die Party kann steigen. Vorausgesetzt, dass sie nicht so endet wie die letzte. Danke. Klasse. Also ich habe noch ein paar Termine. Wer kommt mit in die Stadt? Wir wollten ausreiten. Oh, also dann kommt mal nicht zu spät in die Schule. Ja. Ich werde mich drum kümmern. Und wenn ich sie persönlich vom Pferd ziehe. Schloss Friedenau, Cecilia de Witt? Von Anstetten. Können Sie reden? Ja, schon. Was glauben Sie, Andi, wofür ich Sie bezahle?
Entschuldigen Sie bitte, aber... Es gibt nicht zu entschuldigen. Warum muss ich erst durch meinen Sohn erfahren, dass mein Mann mit Barbara von Sterneck ins Bett geht? Das tut mir leid, aber ich... Kein Aber. Ich bezahle Sie für Informationen. Und wenn ich diese Informationen in Zukunft nicht sofort bekomme, dann können Sie sich das Geld dafür in Ihre billige Frisur schmieren. Bist du gar nicht mehr müde? Nein. Und du? Ja, ich bin auch müde. Immer noch? Das spürst du doch. Was ist? So geht es nicht. Habe ich was falsch gemacht? Nein, aber ich habe immer das Gefühl, als wenn Julia uns zugucken könnte. Das geht nicht. Dann warten wir halt, bis sie weg ist. Sie hat ja gleich einen Fototermin. Wir können doch nicht ewig warten, bis Julia weg ist. Ich schon. Wenn du so weitermachst, kann ich dich bald zu Turnieren anmelden. Meinst du echt? Echt? Ja. Ja, wirklich, du hast Fortschritte gemacht. Auf dem hier würde ich jedes Turnier gewinnen. Da brauchst du aber noch deine Erfahrung. Den habe ich ja kaum im Griff. So wild? So temperamentvoll. Na komm, klar. Vorsicht, das schnappt manchmal. Ich würde ihn trotzdem ganz gerne mal reiten. Ja. Danke schön. Ach, guten Morgen, Gero. Neues Gesicht auf Friedenau. Guten Morgen. Guten Morgen. Das ist Gina. Gina Fröhlich. Eine Bekannte von Fiona und Sophie. Von Anstetten. Das ist meine Schwester Kathi. Hallo? Und das ist ihre Freundin Jackie. Hallo. Ich wollte Barbara die Post vorbeibringen und euch bei der Gelegenheit gleich mal Gina vorstellen. Freunde von Fiona sind auf Friedenau immer herzlich willkommen. Wollen Sie sich mal die Pferde ansehen? Gerne. Gut. Na, ist das wieder so ein schwer erziehbarer Pflegefall aus Fionas Jugendasyl? Sie ist weder ein Pflegefall, noch ist sie aus dem Jugendasyl. Noch ist sie eine so schwer erziehbare wie du. Spiel dich doch nicht so auf. Kennst du dich aus mit Pferden? Naja, auskennen ist wohl zu viel gesagt. Auf dem hier reite ich normalerweise. Aber er ist mir eigentlich schon zu lahm. Kannst du gut reiten? Na klar. Das ist Odin. Auf dem werde ich später mal Turniere gewinnen. Aber Finger weg, wenn du später noch einen Ring tragen willst. Er ist unberechenbar, vor allem bei Laien. Oh, Sie verstehen sich aber gut mit Pferden, hm? Ja, vielleicht. Tiere spüren, wenn man sie mag. Es läuft alles wunderbar. Henning frisst mir schon wieder aus der Hand, wie in alten Zeiten. Da kommt jemand. Ich rufe dich später nochmal an, ja? Ciao. Ja, bitte? Morgen, Tanja. Morgen? Was ist das denn? Oh, ich dachte, das sieht man. Das ist aber lieb von dir. Ja, komm, wir wollen nicht gleich übertreiben. Ich wollte mich nur bei dir bedanken. Ein einfaches Danke reicht dann auch. Was hast du denn? Nichts. Ich bin eigentlich nur gekommen, weil ich wissen wollte, ob du das gestern ernst gemeint hast. Ich weiß nicht, wovon du redest. Naja, du hast gesagt, dass ich mein Kind so lange und so oft sehen kann, wie ich will. Ja, und so habe ich es auch gemeint. Henning, was soll das? Du kennst mich doch. Ich sage immer, was ich denke. Na, eben weil ich dich kenne. Gut, ich habe Fehler gemacht früher. Das gebe ich ja auch zu. Aber das ist lange her. So lange nun auch wieder nicht. Früher habe ich halt nur daran gedacht, wie ich möglichst schnell an möglichst viel Kohle kommen könnte. Jetzt weiß ich, dass es wichtigere Dinge im Leben gibt. Aha, und die wären? Die Liebe zu einem Kind. Und ich hoffe, das wirst du auch eines Tages begreifen. Henning, glaub mir, ich will nur das Beste für unser Kind. Und warum sollte ich ihm da die Liebe seines Vaters vorenthalten? Hm? Mein erster Abend in Düsseldorf war eine volle Katastrophe. Sophie ist im Dreieck gesprungen, als ich mitten in der Nacht in die Kneipe eingestiegen bin. Ich hätte es mal mit dem Schlüssel probiert. Hab ich ja auch, aber der passte nicht. Sophie hatte neue Schlösser einbauen lassen. Vielleicht hat sie ja geahnt, wer kommt. Naja, der Abend war dann trotzdem noch ganz okay. Vor allem Henning. Der war unheimlich nett zu mir. Ach ja, was du nicht sagst. So einen netten Typen wie Henning habe ich echt noch nie kennengelernt. Sophie ist wirklich zu beneiden. Findet Kathi auch. Ich kenne ihn auch schon vom Sandkasten her. War er dein Babysitter? Christoph hat mir gerade erzählt, du willst mal wieder eine Fete auf Friedenau steigen lassen. Ja, und? Wie wär's denn, wenn du Gina auch einlädst? Hast du Lust? Ich weiß nicht recht.
Ich kenne da doch niemanden. Ach, dann kommst du endlich mal unter Leute. Und Jackie und Kathi kennst du ja schon. Ich will mich wirklich nicht aufdrängen. Blödsinn. Kathi freut sich, hm? Meinst du? Na gut. Wann soll die Vierte denn steigen? Am besten gar nicht. Schick siehst du aus. Bleibst du lange weg? Das hängt ganz vom Ministerpräsidenten ab. Also wenn er dich so sieht, dann nimmt er sich den ganzen Tag Zeit für dich. Ich werde versuchen, möglichst lange wegzubleiben. Okay, also bis dann. Ja, Ciao. Weg ist sie. Wir haben sturmfreie Bude. Es geschehen nach Zeichen und Wunder. Ja, ich gebe das Zeichen, du sorgst für das Wunder. Sophie? Ich wollte dir nur noch was sagen zu der Sache mit unserem Kind. Und? Irgendwann werden wir auch Kinder miteinander haben. Später. Aber nicht jetzt unter diesen Voraussetzungen. Ich kann ja wohl nichts dafür, dass Tanja jetzt ausgerechnet ein Kind von ihr bekommt. Nein, du kannst am wenigsten dafür. Aber sieh mal, 2 Kinder. Das packe ich im Moment beim besten Willen nicht. Und sieh's doch mal so, wenn wir unser Kind später bekommen, dann habe ich schon mal Übung beim Windeln wechseln und so. Hm? Toller Trost. Ich hab so einen Schiss. Tanja und das Kind werden immer wichtiger für dich werden. Ich bin auch irgendwann abgeschrieben. Das ist doch Unsinn. Wir beide gehören doch zusammen. Und wir werden auch Kinder miteinander haben. Und wann? Ja, ich weiß nicht, wenn die Zeit reif dafür ist. Das kann man jetzt noch nicht sagen. In 30 Jahren vielleicht, wenn ich in den Wechseljahren bin. Ich will gar nicht mal. Sophie, es wird schneller gehen, als du denkst. Ich liebe dich, nur dich und sonst niemanden.